So, heute folgt der zweite Teil von meinem Haul. Ich habe euch das letzte Mal ja schon meine Ausbeute von so High-Street-Marken gezeigt, also Mango, Zara, H&M und so weiter. Und heute zeige ich euch ein paar hochpreisigere Sachen, also von Designermarken oder Nischenmarken, weil ich weiß, dass einige von euch auch an sowas interessiert sind und deswegen habe ich das mal in so zwei Teile eingeteilt, weil nicht alle daran interessiert sind. So, und ich habe heute mal so ein anderes Setup ausprobiert, also einen anderen Hintergrund. Ihr könnt mir ja mal schreiben, welchen Hintergrund ihr besser findet, diesen oder den ich davor immer genommen habe. Da bin ich einfach noch so ein bisschen am Ausprobieren. So, und dann fange ich gleich mal an mit dem ersten Teil vom Haul. Und das ist ein Bikini von der Marke Matto. Das ist eine australische Marke und die macht super, super schöne, ja, so Beachwear, also Bikinis und Badeanzüge. Und ich habe mich für diesen Badeanzug, nicht Badeanzug, Bikini entschieden. Also ein Zweiteiler. So, wie zeige ich das jetzt am besten? Ich zeige euch erstmal das Oberteil. So. Das Oberteil ist ein sehr, sehr schlichtes Oberteil. Es ist einfach so wie so ein Softbra eigentlich, also von der Form her, und es hat auch keine Cups und sehr, sehr simpel. Und das Unterteil ist mal so ein bisschen anders, also als das, was ich sonst am Strand trage. Und zwar ist es ein High-Waisted-Oberteil. Das heißt, es ist jetzt nicht unbedingt der perfekte Bikini zum Sonnenbaden und Bräunen. Ich finde die Farbe einfach super schön und fand die Form auch sehr, sehr, ja, schön einfach. Und es ist auch sehr bequem, also hier sind halt wie gesagt keine Cups drin und ich trage sowieso auch lieber gerne BHs, die ja so Softbras sind und das ist eben sozusagen die Bikini-Variante. Finde ich sehr, sehr schön, ist ein bisschen hochpreisiger, aber ich finde, es ist doch irgendwie trotzdem schwer, so simple, schöne und stilvolle Bikinis zu finden und ja, deswegen bin ich bei Matto gelandet und hier fand ich auch cool, dass man die Größen auch hier separat auswählen kann. Also eine andere Größe beim Oberteil und eine andere Größe beim Unterteil. War jetzt hier nicht notwendig, weil ich habe jetzt bei beiden, glaube ich, eine 2. Aber ja, es gibt halt manche Marken, die solche Teile nur im Set verkaufen und dann ist es immer blöd, wenn man halt ja, unterschiedliche Größen braucht. Und das fand ich dann hier eben ganz cool. Ja, und für mich geht es auch demnächst in den Urlaub und da werde ich das dann auf jeden Fall anziehen und vielleicht auch mal ein Bild auf Instagram posten. Aber ja, ich freue mich auf jeden Fall, den anzuziehen. So. Und weiter geht's mit einem anderen sommerlichen Teil, und zwar einer Sonnenbrille. Und zwar habe ich hier diese von Gucci gekauft. Das ist, glaube ich, auch echt so ein Love-Hate-Ding. Also einige von euch werden sie bestimmt total schlimm finden und andere wiederum super cool. Also ich finde sie super cool, weil sie einfach also ein bisschen anders geformt ist als die Sonnenbrillen, die ich sonst trage. Die ist nämlich so ein bisschen schmaler und halt extremer Cat-Eye-förmig und hat dann halt hier auch so Applikationen, was das Ganze nochmal ein bisschen besonderer macht. Und die Farbe finde ich auch super cool. Ich muss sagen, die ist echt nicht einfach zu bekommen gewesen, weil die echt überall ausverkauft ist. Also in sehr, sehr vielen Stores gibt es die nicht mehr und auch online ist sie nicht mehr erhältlich gewesen. Aber ich verlinke euch mal unten in der Infobox den Direktlink zu der Brille, wo auch die Artikelnummer steht. Und man kann auch den Storefinder benutzen und eventuell doch noch einen Shop finden, wo es die gibt. Und so habe ich die auch noch bekommen. Also ich habe eine Freundin dann nach Düsseldorf, also eine Freundin, die in Düsseldorf wohnt, gefragt, ob sie mir die Brille holen kann. Und dann haben wir uns in Berlin getroffen. Und ja, dann habe ich sie noch bekommen. Und das Besondere an der ist, dass sie auch noch so ein bisschen schmaler ist als die Sonnenbrillen, die ich sonst habe. Und das ist sehr gut bei Pony, weil ich habe gemerkt, dass ich bei meinen anderen Sonnenbrillen ist es immer so ein bisschen schwierig gewesen mit dem Pony, weil der dann irgendwie komisch in der Brille drin steckt oder irgendwie absteht oder so. Und das ist hier dann weniger der Fall, wobei ich gerade echt einen zu langen Pony habe, also den muss ich eigentlich auch mal wieder nachschneiden. Aber gut, ich zeige euch trotzdem mal, wie die Brille angezogen aussieht. Ja, so sieht sie aus. Also ich finde es super cool. Ist schon ein bisschen madamiger, aber da ich sowieso sonst nicht sehr damenhaft, sage ich mal, gekleidet bin, glaube ich, komme ich gut bei weg. Und ich finde es echt super cool und das ist auf jeden Fall jetzt schon ein treuer Sommerbegleiter. Als nächstes zeige ich euch ein paar Kleidungsstücke und da war ich auf der Suche nach so Marken, die man noch nicht so kennt und die man noch nicht so oft gesehen hat. Und da war ich echt so in den Tiefen des Internets vergraben und habe mich so auch auf Instagram-Accounts so rumgesucht. Also da kann man ja ganz gut von Account zu Account hopsen, die so ein bisschen ähnlich sind. Und bin dann irgendwann auf die Marke Loewe gestoßen aus Südkorea. Also der Schriftzug sieht echt so ein bisschen Celine-mäßig aus, aber egal. Jedenfalls haben die ziemlich coole Teile, die so ein bisschen außergewöhnlicher aussehen und so nach Designer-Sachen aussehen, aber eben nicht so teuer sind.
Und da habe ich dann ein paar Sachen bestellt. Und zwar habe ich einmal diese weiße Bluse hier bestellt. Die hat so rundherum Volants und die sieht angezogen fast so aus, als wäre es eine Off-Shoulder-Bluse. Die hat aber hier noch so dünne Träger. Und das Besondere ist hier, dass sie an den Seiten so offen ist und das geht bis zu den Ärmeln runter. Und ich finde den Look einfach super interessant, super cool, aber trotzdem irgendwie tragbar. Also ich würde da einfach eine Mom-Jeans dazu anziehen oder High-Waisted Röcke und es dann so vorne reinstecken. Und es ist trotzdem ein sehr, sehr außergewöhnlicher Look. Den habe ich so, also so ein Oberteil habe ich jetzt in der Art einfach noch nicht so gesehen. Und finde es deswegen sehr, sehr cool. Dann habe ich da noch 2 Kleider bestellt und zwar dieses hier in 2 verschiedenen Farben, also einmal in rosa und einmal in weiß. Und das ist dann schon nochmal einen Ticken extravaganter, weil die Ärmel hier wirklich sehr, sehr außergewöhnlich und prominent sind. Also sie sind sehr ausgestellt. Das erinnert mich fast schon an so ein Star Wars Kostüm oder so. Aber ich finde es trotzdem ziemlich, ziemlich cool. Und ja, also es hat wie gesagt diese krassen Ärmel und dann ist es einfach nur an der Taille so ein bisschen gerafft und geht dann einfach gerade runter. Also ich blende euch am besten mal so ein paar Fotos ein, wo das Model diese Kleider trägt, weil ich muss das Kleid auf jeden Fall noch kürzen. Ich bin ja jetzt nicht so die Größte und muss da immer so einiges anpassen, also längenmäßig. Und ja, ich weiß noch nicht ganz genau, wann ich das erste Mal das Kleid anziehen werde, aber wahrscheinlich bei einer Modeveranstaltung, wo man schon so ein bisschen extravagantere Sachen anziehen kann. Und ja, cool finde ich auch noch die Struktur an diesem Kleid. Also es ist hier so als hätte es so ganz, ganz viele kleine Falten, was das Ganze so ein bisschen ja, hochwertiger aussehen lässt, obwohl es eben nur aus Polyester ist. Und wie gesagt, das habe ich noch in Weiß bestellt, aber ich glaube, ich würde nur das Rosane behalten wollen. Und wer vielleicht an dem weißen Kleid interessiert wäre, kann sich ja in den Kommentaren unten melden. Das würde ich dann verkaufen und dann würde sich derjenige auch vielleicht die Zollkosten ersparen, weil es kommt ja wie gesagt aus Südkorea und da musste ich einiges an Zoll- und Einführgebühren und so weiter bezahlen. Ja, und ich würde den Preis dann so ansetzen, dass derjenige dann in dem Falle so ein bisschen spart. Ja, aber wie gesagt, hier, das wäre das rosane Kleid. Also mal sehen, wenn ich das mal irgendwann anziehe, werde ich das ganz bestimmt mal irgendwann auf Instagram zeigen oder auf dem Blog. Also wir bleiben beim rosanen Farbschema. Das nächste Teil ist nämlich ebenfalls in rosa. Und zwar ist es diese kleine süße Tasche von Balenciaga. Und ich muss zugeben, das war ein ziemlicher Spontankauf. Aber ich hatte irgendwie Lust auf so eine süße kleine Tasche für den Sommer und habe dann eben diese hier von Balenciaga gesehen. Ich finde dieses Rosa super cool, mag auch sowieso Streifen unheimlich gern. Und die ist aus diesem ganz typischen Balenciaga-Leder, also so Vintage-Leder. Das heißt, die ist so ein bisschen geknautscht schon. Und das ist super cool, weil dann sieht man nicht irgendwie sofort alle Kratzer oder so oder muss nicht irgendwie bei Regentropfen und so weiter aufpassen, sondern die ist einfach super, super unkompliziert. Kann die einfach umhängen und auch auf Festivals oder so tragen und ja, muss da einfach nicht so doll aufpassen. Und ja, die finde ich einfach super süß. Also die ist auch für eine Designertasche nicht so ultra teuer. Deswegen glaube ich, ist es dann auch nicht ganz so schlimm, dass es ein super Spontankauf war. Ich finde sie auf jeden Fall super süß und freue mich schon auf ganz, ganz viele Sommeroutfits mit dieser Tasche. Ein letztes Teil habe ich noch und zwar habe ich mich da in ein paar Schuhe verliebt. Also letztendlich steckt doch mehr eine Carrie Bradshaw in mir, als ich gedacht hätte. Und zwar habe ich mich in ein paar Schuhe von Balenciaga verliebt. Und zwar war ich da mit Daisy im Soho Store hier in Berlin und wir wollten da eigentlich nur so ein bisschen rumgucken, weil wir verabredet waren. Und dann habe ich da diese Schuhe gesehen und dachte echt, wow, die sind richtig, richtig cool. Aber habe mir dann auch gedacht, ich kann jetzt nicht einfach mal spontan so ein paar teure Schuhe kaufen. Ein paar Wochen sind da vergangen, bis ich wieder an diese Schuhe denken musste und dachte so, oh, die sind echt eigentlich mega, mega cool gewesen und habe zu Daisy gemeint, lasst mal zum Soho Store und die Schuhe einfach mal anprobieren. Und ich musste dann echt hoffen, dass es die überhaupt noch gibt, weil ich habe im Internet geguckt nach diesen Schuhen und ich habe es nirgends gefunden. Und dann sind wir dahin und zum Glück gab es die Schuhe dann auch noch und auch noch in meiner Größe. Und ich habe sie anprobiert und die haben echt super gut gepasst. Also selbst eine andere Frau, die da einkaufen war, hat dazu zu mir gemeint, boah, die sehen richtig gut aus. Und da dachte ich so, okay, eigentlich muss ich die echt mitnehmen. Weil wenn ich die jetzt wahrscheinlich nicht hole, dann gibt es die nirgendwo mehr und dann werde ich das super, super bereuen. Und dann habe ich sie mitgenommen und ich habe euch die ganze Zeit schon nicht gezeigt, wie sie aussehen. Also ich zeige euch jetzt mal, wie die aussehen. Ja, und zwar sind es diese hier, also so Slingback Peep-Toe-Sandalen aus so einem coolen Satinstoff. Also sonst habe ich ja immer, wenn ich mich nicht irre, so Lederschuhe und das ist mal so was ganz anderes.
Und ich finde, die sehen vom Style her echt so ein bisschen 90s aus. Und ihr wisst vom letzten Video schon, dass ich da echt so ein bisschen auf so 90s-Trip bin. Und ja, ich finde die super, super cool, super außergewöhnlich, aber trotzdem schlicht und einfach zu kombinieren. Und diesen Absatz hier finde ich auch super cool. Der ist so irgendwie nach innen gebogen und nicht so hoch. Also die perfekte Höhe einfach für mich finde ich so, dass sie noch so chic aussehen, aber easy zu tragen. Also ich will die halt auch einfach im Alltag anziehen können und nicht irgendwie aufgetakelt mir vorkommen müssen. Auch die Löcher hier vorne sind nicht einfach nur rund, sondern so ein bisschen eckiger. Also ich finde das ganze Design von diesem Schuh sehr, sehr schön und bin auf jeden Fall happy mit dem Kauf. Und damit sind wir auch endlich durch mit meinem Haul. Also das waren jetzt echt so ein paar Teile. Wenn ihr ein paar der Sachen angezogen sehen möchtet, dann schaut immer mal wieder gerne auf unseren Instagram-Kanälen vorbei oder eben auch auf dem Blog. Und dann würde ich sagen, ich hoffe, euch hat das Video gefallen und wir sehen uns das nächste Mal. Tschüss!